zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Hand ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Hand ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des rechten Fußes ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde des linken Fußes ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen wir küssen die Wunde der rechten Seite ewiger Vater wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seelen zu heilen komm heiliger Geist komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme komm heiliger Geist komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deine so sehr geliebten Braut komm heiliger Geist komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deine so sehr geliebten Braut 30-tägige Andacht zu Ehren des Heiligen Josef im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Jesus, Maria und Josef erleuchtet uns, helft uns, rettet uns Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung, siehe in demütige Ergebung, bin ich hier für dir, o heiliger Josef. In großer Verehrung für dich, wehe ich, dir diese Schutzmantelandacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir Maria und Jesus bei deinem Hinschalten beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig auch diese Schutzmantel-Andacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortstieß, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweißen. Erwege mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tal der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Wandels geborgen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze, des Sinnes und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen. Ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen sich sind, dann Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Bewirke auch für die Armseelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutze der Heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o Heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärst. Geberhe auch mir jene Hilfsmittel, geberhe darum auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegfeuer, fleht zum Heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. Oh, liebrecher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja. Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewehrt. Oh, heiliger Josef, du tröste der Betrübten, komm mir zur Hilfe in meiner Bedrängnis und leite mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zur Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh, du erhabene Heilige, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott, habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen, hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens schütze mich. Durch deine heiligen Tränen stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich meiner. Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz. Von allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus. Er bitte mir gnädig das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Er wirke für die Verstorbenen im Wegfeuer die schnelle Erlösung aus ihren Qualen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O glorreicher, heiliger Jose, die Gnadenerweise, die du für die Armen Betrübten erbittest, sind unseelbar. Kranke jeder Art, bedrückte, verleumdete, verratene, trostlose, hungernde und hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitten. Bitte lass nicht zu, o liebster, heiliger Jose, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädigen und mächtigen Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorreicher, heiliger Jose, du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fegefeuer. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, Durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte, nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Vertrauensvolle Flehrrufe im Gedenken an das verborgene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gefühle lenken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens nach Vollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Reinheit des Herzens. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Sanftmuts im Charakter. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft die Gelegenheit zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie ferner stehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an, als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef. Erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gedenke, o allerreinster Bräutigam der Gottesmutter, Maria und mein liebster Schutz, Herr heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorische heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu. Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhörung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittelmacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Litanei zum heiligen Josef Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn Erlöser der Welt, Erbarme dich unser. Gott heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria, Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du Ruhmreicher Sprost Davids, bitte für uns. Du Licht der Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du Reinster Beschützer der Heiligen Jungfrau, bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du eifriger Verteidiger Christi, bitte für uns. Du Haupt der Heiligen Familie, bitte für uns. Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns. Josef leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns. Josef, du Muster der Klugheit, bitte für uns. Josef, du Mann voll Starkmut, bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns. Josef, du Vorbild der Treue, bitte für uns. Josef, du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Liebhaber der Heiligen Armut, bitte für uns. Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierter des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Stützer der Familien, bitte für uns. Du Trost der Leidenden, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schützer der Heiligen Kirchen, bitte für uns. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Er machte ihn zum Herrn seines Hauses. Und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, o Gott. Du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge den heiligen Josef zum Freudigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben, verdienen. Der du lebst und regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Abschluss des heiligen Mantels. Oh, du glorreicher heiliger Josef, Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Sei vom Himmel aus auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei in jeder Not, tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfe. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest und zur allerseligsten Jungfrau Maria, deren geliebter Bräutigam, du bist. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seele und Leib, dass in Gottes Gnad ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam, der Jungfrau, rein. Sei mir Führer und Berater. Hilf mir, Gott getreu zu sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Weiben. Und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und allen deinen Segen gib. Amen. Untertitelung des ZDF, 2020